Erstmal Servus, ich begrüße euch zu einer weiteren Folge von Nobis Kochstunde. Und wir kochen heute eine deftige Mahlzeit, und zwar einen Bauerntopf mit Hackfleisch, Paprika, Kartoffeln, Zwiebeln. Ja, ist eins meiner Lieblingsmahlzeiten. Aber wir erzählen hier jetzt keine Geschichten, es war einmal, sondern wir kochen. Und deswegen fangen wir jetzt gleich damit an und legen los. Viel Spaß! Ja, und zuerst bereiten wir meine Lieblingsgemüsesorte vor, und zwar rote Paprika. Einmalig im Geschmack. Bei diesem Bauerntopf brauchen wir alles klein geschnitten und somit schneiden wir auch die rote Paprika klein. Und es kommt noch ein weiteres Gemüse dazu, und zwar die Kartoffel. Jawohl, die schälen wir und schneiden sie in mundgerechte Stücke. Und eines der genialsten Zutaten darf auch nicht fehlen. Und das sind 2 Knoblauchzehen. Die dürfen nicht fehlen. Die schälen wir vorher und schneiden sie in feine Scheiben. Ja, und mit dem Gemüse sind wir immer noch nicht fertig. Jawohl, die Zwiebeln fehlen auch noch. Dann nehmen wir 2 große Zwiebeln und die schneiden wir in feine Würfel. Ja, und wenn es ans Fleisch geht, sollte man das Messer gut schärfen. Da verringert man einfach die Verletzungsgefahr. Und für den Bauerntopf brauchen wir Schweinebauch und Rindfleisch. Und dieses besorgen wir uns frisch und schneiden das in Würfel. Und zwar in Fleischwolf-gerechte Würfel. Denn das Besondere jetzt ist, dass wir das Hackfleisch selber herstellen. Warum? Ich sage nur Histamine. Es bilden sich im gelagerten Hackfleisch recht schnell Histamine. Und wenn man eine Histaminunverträglichkeit hat, dann ist es besser, das Hackfleisch frisch herzustellen. Und das machen wir jetzt. Ja, warum schneiden wir das Fleisch in mundgerechte Stücke? Ja, ganz einfach. So kann es der Fleischwolf besser verarbeiten. Und apropos Fleischwolf, den bauen wir jetzt zusammen. Nämlich jeder Fleischwolf hat eine Schnecke. Und hat ein Messer. Jawohl, und hat eine Lochscheibe. Und das Ganze schrauben wir zusammen. Wichtig ist, dass das Messer auf der Lochscheibe gleitet. Und so wird das Fleisch auf dieser Lochscheibe Stück für Stück abgeschnitten. Ja, und so entsteht dann das Hackfleisch. Und bevor wir anfangen, laden wir schon mal Fleisch auf die Ablageschale drauf. Ja, und sobald das Hackfleisch komplett durch ist, dann verarbeiten wir es gleich weiter, sodass keine Histamine entstehen können. Und dafür geben wir Öl in einen Topf und braten da schrittweise das Hackfleisch an. Und nicht alles auf einmal, weil es zieht ja nachher später Wasser. Aber wir wollen ja richtig schön Bratengeschmack an dem Hackfleisch haben. Ja, und wer will, kann ja dann auch schon mal salzen. Gut, die erste Hälfte vom Hackfleisch ist jetzt fertig und wir holen es somit raus, weil jetzt kommt die zweite Hälfte vom Hackfleisch in diesen super heißen Topf hinein. Und damit auch hier so richtig was abgeht, geben wir auch hier ein bisschen Öl hinein. Ja, wir sind aber mit dem Anbraten noch nicht fertig. Wir wollen jetzt noch die rote Paprika auch noch anbraten. Da holen wir jetzt das Hackfleisch komplett raus und zur Abwechslung machen wir noch ein bisschen Butterschmalz hinein und geben so richtig Gas. Drehen den Herd so richtig auf. Ich mag es überhaupt nicht so richtig weich gekochte Paprika. Ich möchte, dass sie noch ein bisschen Biss hat nachher in dem Eintopf. Ja, und deswegen hole ich die jetzt raus und gebe sie nachher zum Schluss für ein paar Minuten mit in den Topf hinein. Der nächste Hauptdarsteller kommt in den Topf hinein und wir geben natürlich auch hier wieder große Hitze drauf und braten somit die Kartoffeln an.
Da die jetzt aber natürlich im Topf verbleiben, können wir da auch schon mal salzen. Aber keine Angst, weitere Gewürze kommen nachher zum Schluss noch hinzu. Aber zuerst folgen mal die Zwiebeln. So nach circa 5 weiteren Minuten geben wir jetzt das Hackfleisch wieder hinzu. Und braten noch weiter kräftig an, mindestens für 5 bis 10 Minuten. Aber jetzt ist dann auch mal Schluss mit Anbraten, jetzt löschen wir das Ganze mit Rotwein ab. Und für den Tomatengeschmack nehme ich einfach die geschälten oder gehackten Tomaten von meiner Lieblingsmarke. Viele machen da jetzt noch ein bisschen Tomatenmark hinzu, aber ich finde, das braucht es hier gar nicht. Wir geben jetzt dann anschließend noch einfach die Brühe hinzu und lassen das Ganze kochen. So für circa 30 Minuten. So nach circa 20 Minuten können wir dann auch schon mal den Knoblauch hinzugeben. Zwischendurch können wir das Ganze auch schon mal abschmecken. Mit Salz und Pfeffer. So, nach einer halben Stunde geben wir jetzt die Paprika hinzu und Gewürze, zum Beispiel getrocknete Kräuter und viel Paprikapulver. Das Ganze lassen wir, wie schon gesagt, für 10 Minuten lang nochmal leicht köcheln und dann ist das Ganze auch schon fertig. Wir müssen den Kräutern und den Gewürzen einfach noch ein bisschen Zeit geben, ihren Geschmack an die Soße abzugeben. Ja, und seht, wie kräftig und farbig das Ganze jetzt aussieht und wir können das Ganze schön auftischen und uns zu Gemüte führen. Da könnt ihr euch natürlich vorstellen, wie lecker das Ganze nachher schmecken wird. Habt ihr Lust bekommen? Ja, dann probiert's doch einfach mal und kocht dieses leckere Gericht einfach mal nach. Es lohnt sich. Nun, aber wir sind am Ende angekommen von dieser Folge von Nobis Kochstunde. Einer meiner Lieblingsgerichte habe ich euch heute gezeigt und ich würde mich freuen, wenn ihr bei der nächsten Folge von Nobis Kochstunde wieder dabei sein würdet. Also, ich sage tschüss, bis zum nächsten Mal, bleibt am Ball und bleibt vor allem gesund.